Ihr habt nämlich noch alle Hand zum Tor. Ja, pass auf, jetzt hau se. Wo gehn du hin? Die Stille Moni hab ich schon geplündert. Das war der westliche Wachturm. Rorikstadt. Einsamkeit. Die Waldheimer Türme. Ja gut, ich schau mich um. So, wart einmal. Da is e Tür. Ich war ja grad da mal, gell, in der Schmiede. Aber ja, was gibt denn da unten? Aha. Ich sag mal, da drin kann's doch was geben. Ja, pass auf, der Varkas, der wart irgendwo da drüben. Seit Stunden wart er schon auf mich. Okay, Varkas, wie schaut denn aus? Aha, da is er. Au. Hab ich schon gehört. Was is denn das, ey? Säbelzahntiger. Na gut. Böser Tiger. Rote Wickert. Oh, Moment. Ein Säbelzahntigerauge. Die Augen kann ich schon brauchen, gell? Für die Augensammlung. Okay, Varkas, was sagst denn? Wir sollten weitergehen. Ich achte darauf, dass ihr ehrenhaft bleibt. Wenn ihr ehrenhaft und stark seid, kann ich euch Bruder nennen. Also, man möchte behaupten, dass ich nicht ehrenhaft bin. Bin ein ehrenhafter Schlawiner. Hängemoos. Ja gut. Ab in die Gruft. So, da werden wir jetzt ehrenhaft durchschleichen. Tät ich sagen. Hier scheint jemand gegraben zu haben. Wo? Und das erst vor kurzem. Seid vorsichtig. Gräbst du noch? Ich hab eine Truhe. Zweihändig verbessert. Wobei, ein Zweihänderkämpfer bin ich nicht. Das ist umständlich. Trank der Heilung und Pfeile. Vorsicht. Den Grabstein. Ich möchte euch nicht auf dem Rücken zurück nach Jorrvaskr tragen müssen. Er tragt mich heim. Der weiß so was. Aber auf die Draugr. Das Zombie-Gesindel. Geh weg, Mann. Rote Wickert. Machblitzen. Ihr macht mich wütend. Ja, jetzt. Bitte sauer. Ja. Komm im Kreis herum. Au. Haben wir drüber gehaut. Ich werde euch in Stücke reißen. Ja, ja, wenn du mich fragst, viel Schaden mach ich net, gell? Mit dem Schwert. Die Nachtsicht. Geht net, wie? Kommt mir net so vor. Ein alter Nordpfeil. Schaden 10. Aha, wird besser, gell? Pfeilfeder. Nemm ma mit, gell? Für die Schmetterlingssammlung. So, was spricht der da Schöns? Einen Eisenbarren. Ich glaub, jeden Krempel sollt ich mitnehmen. Sonst kriegen wir bald ein Problem mit dem Gewicht. Aber Gold geht immer. Entdeckt. Von wen? Der arkane Verzauberer. Geht da schon was? Ich glaub, Seelensteine hab ich, oder? Also, geht doch nix. Knochenmehl. Da war der Schalter. Toll, schön eingesperrt. Der Hebel sitzt fest, sehr praktisch. Jetzt schaut nur, was ihr euch da eingebrockt habt. Keine Angst. Künstlerpech. Rührt euch einfach nicht vom Fleck. Ich finde den Auslöser schon. Was war das? Oh, Vargas, ich glaub, du bist gleich tot. Zum Glück hab ich mich eingesperrt. Euer Fehler, Gefährte. Welcher ist das? Mein Freund, jetzt, Mann, gibt ein Gemetzel. Das ist egal. Wenn er diese Rüstung trägt, stirbt er. Euch zu töten wird eine ausgezeichnete Geschichte abgeben. Keiner von euch wird lange genug leben, um jemandem davon zu erzählen. Hey, Amigo. Erweckt die Bestie in sich. Silberner Zweihänder. Silberschwert. Wirkungsvoll gegen Untote. Aha. Ich hoffe, ich jage euch keine Angst ein. Ein Segen, der einigen von uns erteilt wurde. Wir können wie wilde Bestien sein. Furchteinflößend. Nein, nur der Zirkel hat das Bestienblut. Stellt eure Ehre unter Beweis, um ein Gefährte zu werden. Augen auf die Beute, nicht auf den Horizont. Wir sollten weitergehen. Die Draugr machen uns noch Probleme. En Werwolf. Werd ich dann zur Werkatz, oder wie? Ja, pass auf. Das Silberschwert. Schaden 11. Schaden 12. Wird das weg. Schaut e bissel schön aus. Moment. Das setze ma gleich mal auf die 3. Auf die 2 hamma's gehabt. Geht das? Dann kennen ma uns aus. Die haben mumifiziert. Nie rauben aus. Die arme Sau. Okay, Männer, jetzt muss ich in die Richtung. Ich weiß gar nicht, wo soll ma wieder erinnert. Vakas, kennst du dich aus? Ja, die doch. Die silberne Hand, also. Lieber Gott, ganz ein Gefährlicher. Der schlagt jetzt kurz den Klo, geh schon. Narrischer. Moment, Vakas. Muss upraume. Stahlhelm, den brauch ich nicht. Der steht mir gar nicht. So, wie schaut der drum aus? Da gibt's jede Menge Tränke, ja, die kriegst du nicht, gell? Brauch ich. Aber wie komm ich da um? Was war das? Ist da jemand? Lassen wir die Spielchen. So, jetzt hol er mich. Der schlagen sie, praktisch. Bei den Göttern. Pass auf, mein Schild. Warte mal. Die fünf Münzen. Möcht ich haben. Herschenken tut ma nix. Oh, steht schon vor der Tür. Ja, Mann. Alles gut erwischt. Von hinten. Okay, Buam, in den Blutrausch. Jetzt flipp ich komplett aus. Rolle des Schutzkreises. Und der Zaubertrank des Ritters. Nemmen ma mit. Wie schaut's denn aus, bin ich vergiftet, oder wie? So, bin ich do erinnert. Begräbnisurne. Geld brauch ich. Kohle.